Musik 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 Jetzt wollte ich doch mal beweisen, dass es hier wirklich so flach reingeht ins Wasser. Und dazu tun wir jetzt mal wieder zurück, damit wir sieht, wo die eigentlich stehen. Musik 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 Jetzt hilft uns glaube ich besser, dass sie mitten im Meer stehen. Musik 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 und dann bekommt sie keinen. Hier sind auch welche. Aber am Pool schlagen muss es nicht tot. Die Fluss ist in der Fluss. Die Fluss ist in der Fluss. Wachstum Das war's. Das ist schon lustig, wenn man bedenkt, dass die mitten im Meer stehen. Das ist schon lustig, wenn man bedenkt, dass die mitten im Meer stehen. Ich hoffe, das glasklare Wasser kann man auch sehen auf dem Band. Bis zum nächsten Mal. Muss er ja an der Arm bleiben. Melli beim Krebs frisieren. Lass doch den armen kleinen Krebs in Frieden. Jetzt kommt er gleich raus. Umfassig. Jetzt türmt er, hast du gesehen? Jetzt hast du ihn mal auf den Kopf gelegt. Dass er mich nicht zwickt. Jetzt ist er türmen. Wollte er nicht, dass er mich zwickt? Aber verdient hättest du es. Nein. Ist klar, dass der fersende Entgibt. Soll ich denn nicht nochmal die Finger kriegen? Lauf, mein Junge, lauf. Sie tut dir nichts mehr. Ich schwör. Ich wusste gar nicht, dass die so schnell sind. Ich dachte, die sind ganz langsam. Wo ist dein Bein? Hier oben. Und jetzt Finger weg vom Krebs. Ich nehme die Pferde. Ich nehme die Pferde. Das ist ein Bein. Ich nehme die Pferde. Ich nehme die Pferde. Der hat sich übrigens einfach aus dem Sand gebunden, ohne vorm Bahnhof. Und jetzt klettert er. Ja, wenn er das kann, lass ihn doch. Wenn er das selber machen will, dann haben wir keine Beantwortung dafür. Für das, dass er da rauf klettert, hat er sich aber vorher ganz schön angestellt. Kann es sein, dass er das Fuß? Nein. Ich bin schön herftig um den Winzer hierher. Grez in der Feinbildbahn. Doppelbahnhof Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.